Dies ist eine LibriVox-Aufnahme. Alle LibriVox-Aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt gibt es bei LibriVox.org. Dr. Johannes Faust. Ein Puppenspiel von Karl Simrock. Abschnitt 1 Vorrede Nächst Goethes Faust hat ohne Zweifel das alte Puppenspiel von Faust unter allen Gedichten, wozu die Faustsage Veranlassung gegeben hat, das größte poetische Verdienst. Es stellt die Faustsage anziehender dar als das Volksbuch und reiner als Goethe, der sich nach dem Grundgedanken seines Gedichts von der Sage, der Fausts Höllenfahrt wesentlich ist, entfernen mußte. Von dem Werk des großen Meisters wird es nicht in Schatten gestellt. Es ist in seiner volksmäßigen Art ebenso kühn und geistreich erfunden und durchgeführt, als Bühnenspiel runder und von stärkerer, wenn auch nicht so tiefgreifender Wirkung. Außerdem hat es als die nächste Quelle Goethes sowie Lessings und Malermüllers eine große Bedeutung. Es ist daher zu verwundern, daß man es nicht früher herzustellen versucht hat. Von der Schütz- und Dreherschen Gesellschaft, die noch in den Zwanzigerjahren mit ihrem Kasperle-Theater mehrmals nach Berlin kam, sie war in Oberdeutschland zu Hause und zuletzt in Potsdam angesiedelt, hatte ich dies Puppenspiel wiederholt aufführen sehen. Sehr zustatten kam mir außerdem bei der nachstehenden Aufzeichnung Franz Horn's bekannter Bericht, die beiden Mitteilungen von der Hagens und Emil Sommers Skizze einer noch 1844 in Berlin gesehenen Aufführung. Keine dieser Meldungen stimmt in allen Stücken mit der anderen. Als Sommer seine Skizze niederschrieb, war der alte Schütz, der jener Gesellschaft zuletzt allein vorstand, schon tot. Franz Horn scheint aber Schütz zu folgen und von von der Hagens erster Probe steht dies fest. Am abweichendsten ist dessen zweite Probe, die sich auf ein Manuskript des Puppenspielers Geiselbrecht gründet, welches 1832 durch den Herrn Obersten von Below in 24 buchstäblichen, nur zu Geschenken bestimmten Abdrücken vervielfältigt worden ist. Es führte den Titel »Doktor Faust oder der große Negromantist? Schauspiel mit Gesang in fünf Aufzügen«, Berlin ganz neu gedruckt, 24 Blätter ohne Seitenzahl. Merkwürdigerweise hatte Geiselbrecht am Schluss seines Manuskripts beigeschrieben »Alles, was unterstrichen ist, beweget mich, daß ich Fausten nie wieder aufführen werde.« Herr von der Hagen bemerkt hierüber, »diese Stellen, im Drucke gesperrt, sind teils Beschwörungen und Missbrauch heiliger Namen, teils Kaspars Schilderung seiner lästerlichen und verbrecherischen Sippschaft, als Wagner ihn in Dienst nimmt.« Keiner dieser abweichenden Meldungen konnte ich allein folgen, keine ist unbenutzt geblieben, die besten Züge mußte ich aus ihnen allen zusammenlesen. Einzelnes verdanke ich meiner eigenen Erinnerung. Wesentliches habe ich nicht hinzugetan. Daß der Dialog, die Ausführung überhaupt, größtenteils mir gehört und alle Verse auf meine Rechnung kommen, brauche ich nicht erst zu sagen. Wer genauere Auskunft begehrt, mag die Quellen vergleichen, aus welchen ich geschöpft habe. Bekanntlich lehnte Schütz alle Anfragen über das Manuskript seines Puppenspiels mit der Versicherung ab, daß es nur im Gedächtnis aufbewahrt würde. Sollte gleichwohl einmal eine schriftliche Aufzeichnung zutage kommen, so wird sie von der meinigen schwerlichen Hauptzügen abweichen. Ich kann diese Gelegenheit nicht vorübergehen lassen, ohne den Wunsch auszusprechen, daß man den Puppentheatern, die vormals einen Schatz guter alter Stücke besaßen, doch mehr Aufmerksamkeit schenken möchte. Das meiste wird freilich jetzt schon untergegangen und durch moderne Opern und gehaltlose Possen verdrängt sein. Aber das Wenige, was ich hier und da noch erhalten haben mag, verdient um so mehr, aufgezeichnet und veröffentlicht zu werden. Schon bloße Berichte über Inhalt und Verlauf der Stücke würden unseren Dank verdienen. Lebte ich selbst an einem Orte, wo ein Kasperletheater oder ein sogenanntes Hänneschen, wie sie am Niederrhein heißen, noch altüberlieferte Stücke gäbe, so würde ich mir dies Verdienst nicht entgehen lassen. Volkslieder, Volksmärchen und Volkssagen fängt man endlich an, eifrig zu sammeln. Der deutschen Volksbühne hat man bisher noch fast gar nicht gedacht. Bonn im Januar 1846 Karl Simrock Personen Dr. Johannes Faust Christoph Wagner, sein Famulus Herzog von Parma Die Herzogin, seine Gemahlin Don Carlos, Sehneschall am Hofe zu Parma Kasperle, Faustsdiener, dann Nachtwächter Gretel, seine Frau Mephistopheles, Auerhahn, Astaroth, Migera, Haribax, Polymor, Asmodeus, Fitzliputzli, Xerxes, höllische Geister Fausts Schutzgeist Zwei Frauenzimmer, ein Junges und ein Altes Erscheinungen König Salomon Samson und Delilah Judith und Holofernes Goliath und David Helena, die Trojanerin Der Schauplatz ist abwechselnd in Mainz und in Parma Ende von Abschnitt 1 Der Schauplatz ist abwechselnd in Mainz und in Parma Der Schauplatz ist abwechselnd in Mainz und in impulse Ich weiß, dass du CAMeton Ich bin Ich bin Bein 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 Untertitelung des ZDF, 2020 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 Diese LibriVox-Aufnahme ist in der Public Domain. Zweiter Akt, erster Auftritt Faust allein, hernach die Geister Faust tritt ein Sonderbar, die Studenten sind verschwunden und in der ganzen Stadt nicht mehr aufzutreiben. Aber gleich viel, bleibt mir doch das Buch, das sie gebracht haben. Ich bin allein, nun will ich das Studium der Magie beginnen. Er schlägt das Buch auf und liest. Also, so muß ich's machen? Nichts leichter als das! Und darüber hab ich mir so lange den Kopf zerbrochen! Er löst sein Gürtel, legt ihn auf den Boden in einen Kreis und tritt mit einem Stab hinein. Nun will ich die Geister beschwören. Er bewegt den Stab und murmelt unverständliche Worte. Eine Menge Geister erscheint in beharrter Affengestalt. Da sind ihrer ja gleich genug, aber welchen wähl ich? Ich muß den Grad ihrer Geschwindigkeit erforschen. Du da, mit den weißen Hörnern, gib Antwort, wie heißest du? Erster Geist Fitzliputzli Faust Sag an, wie geschwind du bist! Fitzliputzli Wie die Schneck im Sande Faust Ha! Um so schnell zu sein, brauch ich keine Geister. Zurück, wo du hergekommen bist! Apage, male Spiritus! Der Nächste, wie heißest du? Zweiter Geist Asmodeus Polymor Faust Laß hören, wie geschwind du bist! Polymor Wie das Laub, das von den Bäumen fällt! Faust So geschwind wär ich zur Not auch noch! Zurück, wo du hergekommen bist! Apage, male Spiritus! Der folgende Wie heißest du? Dritter Geist Asmodeus Faust Der kann der Rechte sein! Wie geschwind bist du! Asmodeus Wie der Bach, der sich vom Felsen stürzt! Faust So bist du nicht geschwind genug! Zurück! Apage, male Spiritus! Viva sequenz Wie heißest du? Vierter Geist Astaroth Faust Sinomen, et Omen Wie geschwind bist du! Astaroth Wie der Vogel in der Luft Faust Das geht wohl an, muss aber noch besser kommen! Apage, male Spiritus! Die Reih ist an dir, Rotkopf Wie heißest du? Fünfter Geist Auerhahn Faust Wie geschwind bist du? Auerhahn Wie die Kugel aus dem Rohr Faust Immer besser Tut's aber noch nicht! Apage, male Spiritus! Wie heißest du denn, Blaufuß? Sechster Geist Harry Bugs Faust Wie geschwind bist du! Harry Bugs Wie der Wind Faust Geschwind Geschwind wie der Wind Eine schöne Geschwindigkeit Doch mir zu langsam Apage, male Spiritus! Nun sind noch zwei übrig Wie heißest du denn, Kaminfeger? Siebenter Geist Megera Faust Wie geschwind bist du? Megera Wie die Pest Faust So ist die Pest geschwinder als der Wind? Aber der nächste muss ihm noch drüber sein Apage, pessime Spiritus! Wie heißest du denn, Ultimus? Achter Geist Mephistopheles Faust Und wie geschwind bist du? Mephistopheles Wie der Gedanke des Menschen Faust Du bist mein Mann Wie der Gedanke des Menschen? Was kann ich mehr verlangen, als daß meine Gedanken erfüllt werden, sobald ich sie denke? Weiter bringt es Gott selbst nicht! Eritis Sicut Deus Willst du mir dienen? Mephistopheles Wenn es Pluto erlaubt Faust Wer ist Pluto? Mephistopheles Mein Herr Faust So frag ihn, ob du mir 48 Jahr dienen darfst Hernach will ich dir dienen Aber kehr wieder in menschlicher Gestalt Ich mag die Affen nicht und bin es müde, hier im Kreise zu stehen Und sage deinem Herrn, daß ich den Genuß aller Herrlichkeiten der Welt, Schönheit, Ruhm und wahrhafte Beantwortung aller meiner Fragen verlange Mephistopheles Mephistopheles Ich bin gleich wieder hier Verschwindet und erscheint alsbald wieder in menschlicher Gestalt, in rotem Unterkleid, mit langem schwarzen Mantel und einem Horn an der Stirn Zu Faust, der aus dem Kreise tritt Deine Bedingungen sind dir gewährt, aber 24 Jahr ist die längste Frist, auf die ich mich dir verdingen darf Faust 24 Jahr Das ist mancher Tag und manche schöne Nacht Gut denn, ich willige in diese Bedingung Mephistopheles So gebt mir ein Briefchen, Lebens- und Sterbenswegen Faust Mußt du's schwarz auf weiß haben, so schafft Dinte herbei, denn in meinem Köcher ist sie längst vertrocknet Mephistopheles Mephistopheles Schwarz auf weiß nicht, aber rot auf weiß Es bedarf nur eurer Unterschrift Der Pakt ist schon in optima forma geschrieben Die Unterschrift bitt ich mir mit eurem Blut aus Hier ist eine Nadel, damit ritzt euch den Finger Faust Wo ist der Pakt? Erst will ich ihn lesen Mephistopheles Mercurius erscheine Ein Rabe bringt den Pakt in seinem Schnabel getragen Faust nimmt und liest Ich schwöre Gott und dem christlichen Glauben ab Nach vierundzwanzig Jahren, das Jahr zu dreihundertfünfundsechzig Tagen gerechnet Will ich dein sein mit Leib und Seele Ich gelobe, mich in all der Zeit nicht zu waschen noch zu kämmen Auch Haar und Nägel nicht zu verschneiden Ich will den Ehestand meiden Sonderbar, die letzten Bedingungen kommen mir am härtesten vor Und doch sind die ersten ohne Zweifel viel schlimmer Doch was hilft das Grübeln? Ich nehme sie alle miteinander an Mephistopheles So unterschreibe, hier ist die Feder Reicht ihm die Hahnenfeder von seinem Hute Faust für sich Soll ich mit meinem Blut die Seele dir verschreiben Dies ist wohl ein Moment, das Blut hervorzutreiben Da quillt es schon heraus und überströmt die Hand Buchstaben bildet's zwei, gleich hab ich es erkannt Ein großes H, ein F, die sollen mich wohl warnen Homo Fuge, flieh Mensch und lass dich nicht umgarnen Doch F kann Faustus sein, H Herrlichkeit versprechen Vielleicht ist Zufall nur Wozu den Kopf zerbrechen Und schon ist es zu spät Geschrieben steht es klar Doch halt ich es noch fest Mir wird so sonderbar Ein ängstliches Gefühl Durchrieselt mir die Glieder Ich weiß nicht von mir selbst Ohnmächtig sink ich nieder Von unwiderstehlichem Schlafbefallen Sinkt Faust in seinen Sessel Sein Schutzgeist in kindlicher Engelsgestalt Erscheint an seiner Seite Den Palmzweig in der Hand Mephistopheles verschwindet Schutzgeist Betürtes Menschenkind Einst rein und sonder fehle Verloren ewiglich ist deine arme Seele Geschaffen Gott zu schauen Und aller Himmel Lust Singst du dem Abgrund zu Ich traure dem Verlust Faust erwacht Der Schutzgeist verschwindet Faust Wie find ich mich allein Hab ich wohl gar geschlafen Nun fühle ich mich gestärkt Und scheue keine Strafen Wo bist du mein Gesell Warum verlässt du mich Ist das dein treuer Dienst Mephistopheles erscheint wieder Du schliefst Da ließ ich dich Sobald du an mich denkst Bin ich auch wieder da Wie dein Gedanke schnell Du wähltest drum mich ja Faust So nimm hier diese Schrift Mephistopheles Die soll auf schnellen Schwingen Merkurius der Geist Alsbald zu Pluto bringen Der Rabe nimmt die Verschreibung In den Schnabel Und fliegt damit hinweg Unter dem hohen Gelächter Der Hölle Faust Mephistopheles Heißest du nicht so? Mephistopheles Auf Erden nennt man mich so Faust So höre Mephistopheles Du bist mir nun In menschlicher Gestalt erschienen Aber das rote Unterkleid Unter dem Mantel Kleidet dich schlecht Und verrät den Untertanen Unheimlicher Mächte Mit dem langen Horn An der Stirne Siehst du gar wie ein Harnrei aus In solcher Gestalt Kann ich dich unter Menschen Nicht produzieren Mephistopheles Darum sorgt nicht Nur für euch Erscheine ich in dieser Gestalt In den Augen Aller anderen Menschen Sehe ich immer so aus Wie ihr es gerade wünscht So sollt auch ihr In aller Menschen Augen Der schönste Mann sein Wenn ihr euch gleich Wie ihr versprochen habt Weder kämmt noch wäscht Faust Schon gut Aber wohin nun Hier in Mainz Halt ich's nicht aus Und wenn ich Salomons Weisheit hätte So glaubte mir doch niemand Weil ich Professor bin Mephistopheles Mein Luftmantel Soll uns alsbald An den Hof des Herzogs Von Parma tragen Der eben Hochzeit hält Da mögt ihr In allen Freuden schwelgen Und mit Zauberkünsten Ruhm und Ehre gewinnen An Liebesabenteuern Soll es auch nicht fehlen Nehmen wir auch Euer Gesinde mit Faust Den Wagner lasst daheim Der ist langweilig Mephistopheles Aber Kasperle Faust Den bringt nach Aber auf einem anderen Gefähr Ich hab euch unterwegs Noch dies und das Zu fragen Wovon er nichts Zu wissen braucht Mephistopheles So laßt uns fort In wenig minuten Sind wir in Parma Beide ab Zweiter auftritt Kasperle tritt ein Und stolpert über den Gürtel des Faust Der noch am Boden liegt Paar Dauts Nun weiß ich auch Wie lang dies Zimmer ist Unglück über Unglück Begegnet mir hier im Hause Das ist kein guter Angang Kaum hab ich den Speisezettel Von oben bis unten Durchgegessen So ist's als wären's lauter Windeier gewesen Und ich kann von vorne Wieder anfangen Und ein Rattennest wie das Ist mir halt noch nie vorgekommen Sie beißen einem das Brot Vom Munde weg Und was für Ratten Ellenlang mit solchen Bärten Hier bin ich gewiß Wieder über einen Rattenschwanz gestolpert Laßt doch schauen Was ist denn das Ein Schneidermaß Hat sich mein Herr Einen neuen Rock Anmessen lassen Oder ist er gar selbst Ein Schneider Das Maß will ich einstecken Wenn mir wieder So ein Rattenkönig begegnet Dass ich messen kann Wie lang kächst Kann aber doch Nicht denken Dass mein Herr Ein Schneider ist Was soll ein Schneider Mit all den Büchern machen Es können doch Nicht lauter Modejournale sein Da liegt gleich Eins auf dem Tisch Ich will doch zuschauen Nähertretend Und im Buche blätternd Das ist gewiß Ein Brevier Wo der Herr draus betet Es ist doch kein Schneider Die sind nicht so fromm Sie lassen zu viel In die Hölle fallen Liest KÖKATZPUDEL Oder wie das heißt Das ist doch kurios Wenn eins lesen will Und kann nicht buchstabieren Ich hätt's gewiß gelernt Aber meine Großmutter starb so früh Denn wie sie starb Da war ich noch ein Kind Von zwanzig Jahren Ich muss aber doch sehen Seid ihr geister Was wollt ihr Geister Dir dienen Kasperle Mich bedienen Was habt ihr denn gutes gekocht Geister Eisen und Stahl Pech und Schwefel Kasperle Da mag der Daus mit euch essen Liest weiter Wenn man will Dass die Geister Verschwinden So sagt man Perlappe Die Geister verschwinden Richtig Alle Rattenschwänz fort Da kann man ja leicht Ein Teufelsbanner werden Perlippe Die Geister erscheinen Perlappe Die Geister verschwinden Das geht ja wie geschmiert Perlippe Die Geister erscheinen Jetzt bin ich schon Ein ganzer Hexenmeister Sind doch wunderliche Geschöpfe Was unser Herrgott Nit vor Zeugs gemacht hat Muss doch hören Was sie treiben Rattenschwanz Wie heißt du Erster Geist Asmodi Kasperle Aller Modi Wie alt ist er denn Asmodeus Dreitausend Jahr Kasperle Dann ist er schon bald Wieder aus der Modi Was hat er denn zu schaffen Asmodeus Ich kann nichts schaffen Kann nur zunichte machen Was ein anderer geschaffen hat Kasperle Kann er das Das ist schon was Aber ich glaub's halt nit Da hab ich einen Leuchtturm Am großen Zehn Den mach er einmal zunichte Asmodeus Wenn du mir Deine Seele verschreibst Kasperle Ah ist er so ein Held Er tut auch nix umsonst Merk ich Aber ein dummer Teufel Ist er doch Sonst wüßt er besser Bescheid Aber den langweiligen alten Gesellen Bin ich satt Da ist ein handhohes Freundliches Teufelchen Das will ich einmal fragen Wie heißt du alter Bursch Teufelchen Xerxes Kasperle Wie ist mir denn Xerxes Ist das nit ein Unüberwindlicher Großer General gewäßt Der doch zuletzt S laufen gelernt hat Wie alt ist er denn Xerxes 889 Ja Kasperle Ei noch so jung Und hat schon Haar ums Kinn Na aus ihm kann mit der Zeit Noch ein tüchtiger Kerl werden Wenn er's nur hübsch angreift Aber er muß nit zu lang schlafen Und das Schnaps trinken lassen Der tut nit gut fürs Wachstum Ich hab's an meiner Mutter Ihren Mops gesehen Kerls Ihr stinkt aber pestialisch Macht daß ihr fortkommt Perlappe Die Geister verschwinden Aber so wohlfeil Sollen sie doch nit davonkomm Perlippe Die Geister erscheinen Perlappe Die Geister verschwinden Perlippe Perlappe Perlippe Perlappe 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 Er wechselt mit den Worten So geschwind Bis er endlich aus Atem kommt Und mit dem Worte Perlippe schließt Die Teufel Die er hin und her gehetzt hat Rächen sich an ihm Indem sie ihm Eine Rakete In den Harzopf flechten Kasperle Ich hab's ihn gut eingetränkt Aber wer den andern jagt Wird selbst zuletzt müde Ein Teufel Schleicht sich Mit einer brennenden Lunte Heran Und steckt ihm Den Harzopf in Brand Explosion Kasper fällt schreiend Zur Erde Wo er liegen bleibt Und sich noch totstellt Als das Feuerwerk Schon längst zu Ende ist Auerhahn rüttelt ihn auf Auerhahn Steh er auf Kasperle Steh er auf Sein Herr ist fort nach Parma Will er nicht auch dahin? Kasperle Nach Parma Was soll ich in Parma machen? Auerhahn Er soll zu seinem Herrn Wo der Herr ist Da gehört auch der Knecht hin Er weiß wohl gar nicht Daß sein Herr des Teufels ist Kasperle Ist er des Teufels? Das wär des Teufels Auerhahn Ich will ihn auch dahin bringen Wenn's ihm recht ist Kasperle Wohin will er mich bringen? Zum Teufel? Da bin ich schon Ist er nicht selbst der Teufel? Wenn ich's nicht schon wüßt So könnt ich's riechen So eine feine Nase hab ich Auerhahn Nicht zum Teufel Nach Parma will ich ihn bringen Wo sein Herr auch ist Und in tausend Freuden lebt Er hat vierundzwanzig Jahr Frist So lange müssen ihm die Geister dienen Sein Herr hat mir befohlen Ihn nachzubringen Kasperle Na, meinetwegen Bringt er mich hin Wenn's nit zu lang dauert Auerhahn Es geht so geschwind Wie die Kugel aus dem Rohr Kasperle So laß er anspannen Auerhahn Ist schon besorgt Ein feuriger Drache erscheint Steig er nur auf Kasperle Na, ich sage doch Wer alt wird, der lebt lang Auf dem höllischen Sperling Soll ich nach Parma reiten? Auerhahn Ja, das soll er Wenn er mir erst Leib und Seele verschreibt Kasperle Auch noch Fuhrlohn Ich denk, mein Herr hat ihm befohlen Mich nachzubringen Auerhahn Zupft sich bei der Nase Kasperle Ohnedies schneidet er sich Es ist pur unmöglich Auerhahn Warum soll's unmöglich sein? Kasperle Ja, sieht er Den Leib brauch ich selbst Ohne den kann ich nit mitfahren Und was die Seel betrifft Eine Seel hat Kasperle nit Ihr dumme Teufel Daß ihr das nit gemerkt habt Als ich zur Welt gekommen bin Waren just keine Seelen mehr vorrätig Auerhahn Nun, so steig er nur auf Es wird sich wohl finden Aber noch eins Kann er auch schweigen? Kasperle Ich schweig halt immer Wenn ich nix zu sagen hab Auerhahn Sein Herr braucht Einen verschwiegenen Knecht Wenn er nit schweigen kann Soll ich ihn hier lassen Kasperle Wenn's weiter nix ist Ich lass mir ein Schloß Vor's Maul hängen Aber, Appellpo Meine fünf Mahlzeiten Halt ich mir aus Auerhahn Fünf Mahlzeiten? Was denn für fünf? Kasperle Erst morgens ein Imps Nachher ein Zehn-Uhre-Brot Mittags Pump satt Ein Guts Vesper-Brot Und abends ein Salätchen Ein Brätchen Und zwei Pinden rot Auerhahn Was muss man ihm denn geben Wenn er den ganzen Tag frisst? Kasperle Was man mir geben muß? Zu Essen muß man mir geben Sonst tu ich's umsonst Auerhahn Na, so steig er auf Aber unterwegs darf er nicht sprechen Damit ich sehe, ob er schweigen kann Kasperle Das wird sich finden Steigt auf den Drachen Auerhahn setzt sich hinter ihn Der Drache fliegt auf Ende von Abschnitt 3 Abschnitt 4 von Dr. Johannes Faust von Karl Simrock Diese LibriVox-Aufnahme ist in der Public Domain Dritter Akt Erster Auftritt Garten vor dem herzoglichen Palast zu Parma Der Seneschal Don Carlos Hernach Kasperle Don Carlos Wann werden diese Feste enden Dies Prassen, Schlemmen, Geld verschwenden Theater, Bälle, Maskenzüge Und nimmer Ruhe Kein Genüge Noch hat die Herzogin jede Nacht Ein Neugelüst sich ausgedacht Man darf ihr scheins schon gratulieren Doch sollte sie mich nicht so vexieren Ich weiß nichts Neues zu erdenken Und sollte ich mir das Hirn verrenken Zu Ende längst ist mein Latein Müßt auch ein Hexenmeister sein Doch sieh, wie komm ich mir denn vor Am Himmel dort welchem Meteor Ein goldgeschweifter feuriger Drachen Sind das nicht wunderliche Sachen Das hätt ich gestern wissen sollen Ich hätt den Hof drauf bitten wollen Kasperle fällt aus den Wolken vor ihm nieder Paar Dautz, richtig, da lieg ich Der Kerl hält Wort, das muß wahr sein Es ist aber doch niedrig Ich hab ja nur gefragt, ob ich jetzt sprechen dürft Weil wir in Parma wären Aber wart, ein andermal will ich's ihm schon wieder eintrinken Don Carlos Fiel der nicht aus den Wolken nieder Und lebt und spricht, hat heile Glieder Ein Drache hat ihn hergetragen Das ist ein Wunder, muß ich sagen Gewiß ein großer Hexenmeister Der Teufel bannen kann und Geister Der kommt wahrhaftig wie gerufen Doch daß er vor des Saales Stufen Hier niederfällt, wo ich ihn eben so nötig hab Ein Fest zu geben Das geht nicht zu mit rechten Dingen Und könnt auf eigene Gedanken bringen Am Ende hab ich ihn beschworen Und bin ein Sonntagskind geboren Drum Mut, nur Mut, ihn anzureden Ich bin doch sonst nicht von den Blöden Gelarter Herr Kasperle O weh, das ist gewiß der Herzog Das ist mir jetzt noch nit passiert Mit einem so gnädigen Herrn zu reden Aber ich fürcht mich nit Don Carlos Darf ich nicht fragen, wollt ihr mir nicht gefälligst sagen? Kasperle zitternd Ich fürcht mich nit, Herr, ganz gewiß Ich fürcht mich nit Don Carlos Wie ihr euch nennet Und von wannen ihr seid Und könnt ihr Geister bannen? Kasperle Ah, der meint gewiß auch Ich könnt nit schweigen Da seid ihr ihr, Herr Ich kann ganz gut schweigen Und wenn ich's nit gekonnt hätt So hätt ich's jetzt gelernt Hält sich die Ellenbogen Als schmerzten sie ihn von dem Fall Don Carlos Ihr dürft mir unbedingt vertrauen Kasperle Ja, ich merk's schon Er will mich ausforschen Ich werd's ihm aber nit sagen Was er gern wissen möcht Daß ich Kasperle heiß Und meinem Herrn nachgeflogen komm Der des Teufels ist Don Carlos Einstweilen weiß ich schon genug Also ist er nur der Bediente Wie heißt denn sein Herr? Kasperle Ja, schau uns, das darf ich nit sagen Das ist mir verboten Don Carlos Wenn ich ihm aber ein gut Trinkgeld verspreche Kasperle Versprechen? Dann darf ich's ihm doch nit sagen Wenn er mir ein gutes Trinkgeld gäb Dann sollt er's erfahren Don Carlos Da, nehm er Kasperle Ja, sagen darf ich's ihm doch nit Aber ich will's ihm zeigen Macht eine Faust Don Carlos Was soll das? Faust? Kasperle Na, versteht er's noch nit, er Schafshäutel? Don Carlos Wenn sein Herr Faust heißt, so versteh ich ihn Faust? Doktor Faust? Von dem hab ich gehört, wenn mir recht ist Ist er nicht aus Marguntia? Ja, dann mag er wohl in der Magie gut beschlagen sein Kasperle Er ist nit aus Marguntia, er ist aus Mainz Aber ist nit ein Bäckerladen in der Nähe? Don Carlos Wo will er hin? So kommt er nit fort Erst soll er mir eine Probe von seiner Kunst geben Bei einem solchen Herrn muss er was rechts gelernt haben Kasperle Ich, was gelernt haben? Na, wahrhaftig, nein, da tut er mir ganz unrecht Don Carlos Leugner's nicht, ich hab ihn ja durch die Luft fahren sehen auf dem Behemoth Kasperle Das war kein Behemoth, es war ein höllischer Sperling Don Carlos Gleich viel, streub er sich nur nicht länger Ich verlang's ja nicht umsonst, auf ein gutes Trinkgeld kann er zählen Kasperle Ja, was soll ich ihm denn machen? Soll ich vielleicht ein ungeheures Gewässer herströmen lassen, das uns alle beide verschlingt? Don Carlos Nein, das ist zu gefährlich Ein Anderkunststück, wenn's beliebt Kasperle Oder soll ich Flammen aus dem Erdboden schlagen lassen, daß wir alle zwei beid zu Asch verbrennen? Don Carlos Auch das wäre bedenklich Kasperle So soll gleich ein Mühlstein aus der Luft herunterfahren und ihn zehntausend Klafter tief in die Erde schlagen Don Carlos Ich sehe wohl, er hat mich zum Besten Das sind ja lauter halsbrechende Geschichten Damit mag ich nichts zu tun haben Gebt uns ein einfaches Gesellschaftsstück, wobei keine Gefahr ist, wenigstens nicht auf meiner Seite Kasperle So gebt wohl Achtung Ich werd jetzt in die Luft fahren, ganz hoch, weit über die Wolken hinaus, daß ihr mich gar nicht mehr sehen könnt Seid ihr damit zufrieden? Don Carlos Ei, warum nicht, das möcht ich schon sehen Kasperle Na gut denn, so gebt Obacht Aber, Apelpo, die Bezahlung verlang ich voraus, denn ich werd so hoch fliegen, daß ich so bald nicht wiederkomm Don Carlos Nein, dann lass er's doch lieber, denn er muß mich ja gleich zu seinem Herrn führen Das Trinkgeld soll er gleich haben, aber mach er ein Anderkundstück Gibt ihm Geld Kasperle Wenn ihr so schwätzt, könnt ihr alles von mir haben Ich werd itzt ein fein Stück machen, aber gebt den Augen wohl die Kost, denn es ist gar fein Dreht sich auf dem Absatz herum Habt ihr's gesehen? Don Carlos Nein, nichts Kasperle Ja, schau'n's, ihr hab auch nix g'macht Don Carlos Ich muß aber durchaus was sehen Kasperle Müßt ihr durchaus was sehen? So nehmt guten Rat an und macht's selber, denn ich kann's halt nit Läuft auf und davon Don Carlos sieht ihm nach Das ist ein Tausendsasser Aber da kommt seine Durchlaucht Zweiter Auftritt Herzog Herzogin mit Gefolge Kommen die Terrasse herab Herzog Nein, denkt besser, süß Gemahl, von meiner Zärtlichkeit Acht Tage hat noch kaum gewährt die Hochzeitsfestlichkeit Gleichgültig schien ich oder karg, ließ ich sie schon bewenden Nein, wenn's nach meinem Wunsche ging Sie dürfte nimmer enden Herzogin Mir hat schon allzu lang gewährt der Prunk die laute Pracht Da traute Nähe ganz allein Verliebte glücklich macht Doch muß es sein, so macht den Schluss mit einem Feuerwerke Daß man die Flammen unserer Lieb in Brillantstrahlen merke Herzog Als Bild der Lieb, ein Feuerwerk, ist allzu bald verpufft Die Liebe soll unsterblich sein, nicht platzen in der Luft Nein, hier ist unser Sehneschall, der wird uns besser raten Ihr findet keinen feinern Kopf in allen unseren Staaten Don Carlos Euer Gnaden ehren mich zu viel Ich finde mich beinahe am Ziel Mit meiner Kunst, mit meinem Wissen Wir können den Geschmack, den Sinn Der gnädigen Frau Herzogin Und ihren weisen Rat nicht missen Ein Feuerwerk ist bald bereit Wenn ihr's zu wählen willig seid Doch läßt sich heut noch anderes hoffen Denn eben ist hier eingetroffen Der weltberühmte Doktor Faust Wenn euch nicht etwa vor ihm graust Herzogin Warum denn Krausen? Don Carlos Wißt, der Faust ist ein berufener Teufelsbanner Doch auch sie herbeschwören kann er Herzogin Das ist ja allerliebst Den laßt geschwinde kommen Don Carlos Ein Umstand ist dabei Noch hab ich nicht vernommen, wo dieser Zauberer hier abgestiegen ist Doch seinen Diener sprach ich hier vor kurzer Frist Da ist er wieder Da, der mit der Butterbämme Kasperle zeigt sich und läuft wieder fort, als er merkt, daß von ihm die Rede ist Don Carlos Er hält nicht stand Herzogin Lauft nach und bringt ihn in die Klemme Don Carlos läuft dem Kasperle nach, der sich nicht fangen läßt, aber mehrmals auf die Bühne zurückkehrt Vermaledeiter Schalk, ich bin ganz atemlos Herzogin So helft ihm doch Gemahl, die Müh ist nicht so groß Herzog legt seine Krone auf eine Bank und hilft dem Kasperle nachsetzen Dritter Auftritt Faust Mephistopheles, die Vorigen Mephistopheles als Herold Man spielt hier Eisenmann, wir werden doch nicht stören Herzogin Was ihr zu melden habt, das laßt mich immer hören Mephistopheles vorstellend Mein Herr, der Doktor Faust, ein großer Negromant Herzogin Ich hab von ihm gehört Faust Wie, in dies welsche Land, das freut mich überaus, ist schon mein Ruf gedrungen Mephistopheles Es wird bald allerwärts davon gesagt Gesungen Herzogin Im Teufelsbannen auch, seid ihr ein großer Meister? Faust Durch Salomonis Ring gehorchen mir die Geister Herzogin So laßt uns hier sogleich doch eine Probe schauen Faust Gehorchen möcht ich gern, der schönsten aller Frauen Doch hier, am hellen Tag Mephistopheles Oh, das hat nichts zu sagen Ihr laßt auf euren Wink es nachten oder tagen Faust Wohlan, ich bin bereit Herzogin Nur einen Augenblick Gemahl, was rennt ihr noch nach jenem Galgenstrick Dieweil ihr Zween den Knecht gehetzt in Eitler jagt Hab ich den Meister selbst in unsern Dienst gebracht Der große Doktor Faust, ein Herzog aller Geister Faust für sich Sie stellt mich gleich ihr selbst und macht mich immer dreister Herzogin Will unser Hochzeitfest durch seine Kunst verschönen Mephistopheles Und euer gekröntes Haupt zum andern Male krönen Herzog setzt die Krone wieder auf Ich bin noch ganz im Schweiß Herr Doktor, seid willkommen Herzogin, so werde hier sogleich der Zauber vorgenommen Faust den Zauberstab schwingend So schwinde denn der Tag und weiche Holder Nacht Es wird Nacht Was wünscht ihr nun zu schauen? Habt ihr euch nichts erdacht? Herzogin Ja, so hab ich die Wahl So zeigt auf hohem Thron der Geistern auch Gebot Den König Salomon Faust wie oben Ihr seht ihn schon vor euch, leibhaftig Salomon auf dem Thron erscheint Don Carlos Ganz charmant Herzogin Er ist mir doch zu ernst War er nicht auch galant? Faust So schaut dies neue Bild Salomon vor der Königin von Saba knieend Herzogin Wer ist dies schöne Weib? Herzog Sie gleicht euch auf ein Haar Herzogin für sich Und er dem Negromant Er ist galant für wahr Faust Balkis war sie genannt und Sabas Königin Den weisen Salomon bezwang ihr weiserer Sinn Wollt ihr ein anderes jetzt? Herzog Noch nicht, sie ist zu schön Herzogin Gefällig, süß und mild Faust Doch nur von eurer Huld ein schwaches Spiegelbild Herzogin Sie ist dem Salomon gewiß nicht Gram gewesen Könnt ihr nun meinen Wunsch mir in den Augen lesen? Faust Warum nicht? Schaut selbst, ob ich ihn recht verstand Samson und Delilah erscheinen Herzogin Samson und Delilah Umschlungen, lieb entbrannt Herzog Allein ich sehe nicht die Scheer in seinen Haaren Faust Die Geister zeigen sich so, wie sie wirklich waren Es scheint, dass sie ihn nie verriet an die Philister Herzogin für sich Sie gleicht mir wiederum Ein rechter Schalk doch ist er Sich selber hat er jetzt als Samson vorgestellt Und man begreift, warum die Scheer ihm nicht gefällt Laut Gebt uns ein neues Bild Faust Habt ihr euch eins erwählt? Herzogin Nein, wählet selbst Ich bin sonst mit der Wahl gequält Faust wie oben Das assyrische Lager erscheint, wo Judith dem Holofernes das Haupt abschlägt Herzog Die Judith wieder schön Der Holofernes plump Don Carlos Sie schlägt das Haupt ihm ab Und so gebührt's dem Lump Herzogin für sich Ich bin es und mein Mann Das find ich doch verwegen Zwar schön ist dieser Faust Es wär zu überlegen Laut Ein anderes, wenn's beliebt Und sei's ein lustig Stück Faust Denkt euch was Lustges aus Ich bleibe nicht zurück Ihr habt schon was erdacht Und gleich soll es erscheinen Gibt ein Zeichen mit dem Stab David und Goliath erscheinen Herzog Sehr lustig find ich nicht Den großen noch den kleinen Don Carlos Der Goliath schlägt zu hoch Und trifft den David nicht Possierlich ist es doch Wie der ins Bein ihm sticht Der Riese fällt Stich zu Schon liegt er wie benebelt Der David mit dem Schwert Seht wie er sägt und säbelt Da fällt das Haupt Groß ist's wie eine Kürbisflasche Er steckt es samt dem Rumpf In seine Hirtentasche Das ist doch wiederum Nicht nach der Schrift Berichte Faust Ich folge nicht der Schrift Ich folge der Geschichte Herzogin für sich Wem dieser Riese gleicht Und David auch Wie eigen Ich sehe es wohl allein Da all die andern schweigen Hier auf geheimen Mord Scheint er mir anzuspielen Auf meine Lieb und Gunst In jedem Bild zu zielen Jetzt will ich seinen Witz Auf eine Probe setzen Lucrezia war keusch So lernt er mich auch schätzen Faust Ihr habt ein Bild erdacht Herzogin Ja, zeigt uns das einmal Faust Noch hab ich stets vollbracht Was euer Wunsch befahl Herzogin Und läßt bei diesem euch im Stich Die Zauberkunst Faust Die Bilder, die ihr seht Sind mehr als eitler Dunst Doch habt ihr jetzt erdacht Was nimmermehr geschah Lucrez hat wohl gelebt Doch nie Lucrezia Herzogin Für sich Wie glücklich appariert Sein Witz ist respektabel Die Keuschheit stellt er so Mehr vor als eine Fabel Laut Sind mehr als eitler Dunst Die Bilder, die wir schauen So darf man sie wohl auch Betasten ohne Grauen Faust Ihr möchtet, gnädige Frau Davon nur Nachteil spüren Herzogin So will ich keins mehr sehen Darf ich sie nicht berühren Faust Es kommt auf euch nur an Vielleicht gestatt ich's noch Don Carlos Aus dem Saal kommend Die Tafel steht gedeckt Anrichten will der Koch Herzog zu Faust Ihr sollt als unser Gast Die Tafelfreuden teilen Und möchtet ihr recht lang Dank an unserem Hofe weilen Ihr zeigt uns wohl nach Tisch Noch dies und jenes Stück Faust Wenn ich euch dienen kann Das schätze ich mir zum Glück Herzog, Herzogin Don Carlos und Gefolge ab Faust will ihnen folgen Aber Mephistopheles hält ihn Am Zipfel seines Mantels zurück Mephistopheles Folgt ihnen nicht Faust Ei, warum denn nicht Mephistopheles Verlaßt den Hof Flieht, flieht, so schnell ihr könnt Faust Wie kommt ihr mir vor? Mephistopheles Wenn euch euer Leben lieb ist So folgt meinem Rat Faust Ihr seid wohl nicht bei Trost Was soll ich denn für mein Leben Zu fürchten haben? Mephistopheles Ihr schwebt in dreifacher Todesgefahr Erstlich habt ihr den Herzog Eifersüchtig gemacht Durch euer Liebäugeln mit der Herzogin Darum will er euch bei Tisch Vergiften lassen Faust Da wieder solltet ihr doch Mittel wissen Mephistopheles Die hohe Geistlichkeit ist eingeladen Darum wag ich mich nicht an den Tisch Faust Ihr seid ein rechter Held Nun und zweitens Mephistopheles Zweitens solltet ihr in Öl gekreitscht werden Die Inquisition ist euch auf der Spur Weil ihr die Schrift Lügen gestraft habt Faust Erst geköpft und dann gehangen Nun bin ich auf Nummer drei begierig Mephistopheles Euer Knecht Kaspele hat mit Perlippe und Perlappe Die Hölle in Bewegung Und das Volk in Erstaunen gesetzt Euch, seinen Meister Denkt sich das Volk Als einen gefährlichen Wettermacher Und Brunnenvergifter Eben rottet es sich zusammen Um euch den Gar auszumachen Faust Wenn Fürst, Volk und Geistlichkeit Wieder mich im Bunde sind Muss ich freilich weichen Mach, daß wir davon kommen Um die Herzogin ist es mir leid Und mich düngt auch ihr Wirds leid um mich sein Mephistopheles Ich schaffe euch Kaiserinnen Zur Entschädigung Wir fahren geradeswegs nach Konstantinopel Faust Den Kaspele laß hier Damit er mir nicht wieder solchen Possen spielt Aber unsere Auffahrt muß glänzend sein Damit wenigstens das dumme Volk Sich an meiner Herrlichkeit ärgere Mephistopheles für sich Damit werde ich mich nicht in zu große Unkosten setzen Der feurige Drache erscheint Faust und Mephistopheles sitzen auf Und fliegen fort Vierter Auftritt Kaspele allein Hernach Auerhahn Kaspele Mordblitzkreuz Bataillonsappament Ist dat nind mein höllischer Sperling? Und wenn mir recht ist, sitzt mein Herr drauf Und der Orang-U-Tang von Leibteufel Das ist ja eine garstige Geschicht Mich hier bei den Makronenfressern im Stich zu lassen Das geht doch übers Bohnenlied He da, he, so nehm mich doch mit Ja, prost die Mahlzeit Die haben Schultheisenohren Was stell ich nun hier an Bei den Welschen Grützköpfen Ich möcht gleich greinen Wie ne Meerkatz Wenn's was batten tät Soll ich ja Bären führen Oder mit Mammotten hausieren gehen Avecce si, avecce la, avecce la Mammotte Ich könnt auch Rattenfallen Oder Dinte verkaufen Wie die Welschen bei uns zu Land Aber da müßt ich Dinte gesoffen haben Am besten wär's Ich würd am Marketenderin Die haben Tag und Nacht zu tun Aber da fällt mir was ein Du hast den Teufel gerufen Nun mußt du ihm auch zu schaffen geben Kasperle Liebes Auerhähne, mein Herr ist fort Führ mich ihm nach Auerhahn Dein Herr will nichts mehr von dir wissen Weil du ein Plaudermaul bist Kasperle Na, so bring mich wieder hin Wo du mich hergebracht hast Auerhahn Mein Reitpferd ist fort Dein Herr ist drauf Nach Konstantinopel geritten Kasperle Das ist ja in der Türkei Auerhahn Das ist ein Anachronismus In der Türkei wird's Stambul heißen Kasperle Ja, so Hab's gelernt Hab's gewußt Hab's wieder vergessen Na, so schaff ein anderes Auerhahn Wenn du mir deine Seele verschreibst Kasperle Dummer Deibel Hab ich dir nit gsagt Wo nix ist Hat der Kaisers Recht verloren Auerhahn Na, aus Mitleiden will ich dich mitnehmen Aber was willst du in Mainz machen? Kasperle Ich hab in der Zeitung gelesen Daß der Nachtwächter gestorben ist Da will ich mich zu dem Posten melden Das ist ein Gutsleben Man kann den ganzen Tag Auf der faulen Haut liegen Auerhahn Und in der Nacht spuken gehen Aber meinetwegen Hinbringen muß ich dich schon Weil ich dich hergebracht hab Kasperle tanzt Alleweil hab ich Oberwasser Er muß mich fortschaffen Auerhahn Das hat man davon Wenn man sich mit den Deutschen einläßt Die sind langweilig wie eine Windstille Überall kriegen sie das Heim Wie nach den Fleischtöpfen Ägyptens Der Doktor wird's auch nicht lang aushalten Kasperle Was brummt er denn da in seinen Bart? Auerhahn Wie willst du denn reisen? Kasperle So geschwind als möglich Die Stelle möcht sonst vergeben sein Auerhahn Ich will dich in eine Kanone laden Und nach dem Eigelstein schießen Kasperle Wenn's nit weh tut Ich laß mir alles gefallen Wenn ich nit dabei bin Auerhahn Ja, ganz komod geht's freilich nicht Soll ich dich wohl auf einem Sofa nach Mainz schaffen? Kasperle Ein Wort, ein Mann Aber mit Springfedern Auerhahn Es soll gelten Ein Sofa erscheint Auf dem ein schönes, junges Frauenzimmer sitzt Nun, warum setzt du dich nicht? Meinst du, sie wird dich fressen? Oder ist dir um deine Keuschheit bange? Kasperle S hat sich was Singt Als ich noch im Flügel kleide Und so weiter Auerhahn Ja, renommier nur Ich weiß doch, wo der Haas hüpft Aber damit dir die preußischen Ängste vergehen So wisse, es ist deine Schwester Dorothee Kasperle Dann ist mir's zu nah in die Verwandtschaft Ich tu's halt nit Das Frauenzimmer Kasperle, Kasperle Kasperle Dorothee, Dorothee, Mitte, krumme Schoche Sieben Jahr im Himmel gwest Wieder drausgekroche Fahr du allein Du hast mich zu viel gezupft beim Lausen Ich trau dir nit Auerhahn So sollst du andere Reisegesellschaft haben Das Sofa verschwindet Ein anderes erscheint Worauf ein altes Weib liegt Hast du nun noch bange Eier? Kasperle Pfui, die sieht ja aus wie des Teufels Großmutter Auerhahn Es ist aber deine eigene Kasperle Was? Ist die auch des Teufels? Es war doch eine kreuzbrave Frau Hat immer in der Postille gelesen Auerhahn Ja, trau du den Frommen Altes Weib Kasperle, Kasperle Kasperle Glückliche Reise Du hast mich zu viel geknufft beim ABC Ich fühl's noch am Hirnkasten Auerhahn Willst du nicht mit deiner Sippschaft fahren So fahr mit dem Teufel selber Das Sofa verschwindet Ein drittes, leeres erscheint Auerhahn will sich draufsetzen Aber Kasperle kommt ihm zuvor Und streckt sich darauf, so lang er ist Das Sofa verschwindet mit ihm in den Wolken Auerhahn auf der Bühne Der hat drei Teufel im Leibe Ab Ende von Abschnitt 4 Abschnitt 5 von Dr. Johannes Faust von Karl Simrock Diese LibriVox-Aufnahme ist in der Public Domain Vierter Akt Erster Auftritt Straße in Mainz Rechts ein großes Haus mit einem Marienbilde Links eine Hütte, Kaspars Wohnung Faust allein, dann Mephistopheles Faust Zwölf Jahre vergangen Die ganze Welt durchstreift Und doch keine Freude, kein Genuß Wenn ich meinte, es wär Gold So war es Heckerling Der schäumende Becher der Lust Hat bittere Hefe Und wie oft ward er mir vor dem Munde weggerissen Als sollte ich schon hier die Qualen der Hölle empfinden Hab ich für solchen leeren Schein die ewige Seligkeit verscherzt So war ich ein Tor, ein rasender Tor In der Fremde hielt ich's nicht aus Von meinem Lebensquell abgeschnitten Meinte ich zu versiegen Und nun mich das Heimweh zurückzog Ist mir im Vaterland alles, was ich sehe Ein nagender Vorwurf Wie glücklich war ich hier Da ich ein Kind war Da ich noch glauben, noch beten konnte Und warum kann ich nicht mehr beten? Weil ich nicht glauben kann? Nicht glauben? Muss ich nicht? Oh, daß ich nicht müßte Hab ich den Beweis doch in Händen Wenn ein Teufel ist So ist auch Gott Aber diesem Gott hab ich abgesagt Diesen Gott hab ich verschworen Darum kann ich nicht beten Denn Gebet ist Gnade des Himmels Und für mich ist keine Gnade Oh, wie bereue ich Reue? Wo Reue ist, da ist auch Gnade Hätt ich nur rechte Reue Vielleicht wär auch für mich noch Gnade Versinkt in Betrachtung Mephistopheles berührt ihm die Schulter Faust erkennt ihn und fährt schaudernd zurück Ihr hier? Mephistopheles Was ist doch euch? Seid ihr krank? Wollt ihr Mönch werden? Was soll das kopfhängerische Wesen? In Mainz, dachte ich, sollte das lustige Leben erst recht angehen Und nun schleicht ihr umher wie ein Duckmäuse Ihr habt mich oft geplagt und in Schweiß gesetzt Wenn ich die Straße vor eurem Wagen pflastern Euch Wege durch die Luft zu bauen Balken und Bohlen hinten abbrechen Und vorn wieder ansetzen mußte Und hab ich je gemurrt, wenn ihr mir zu schaffen gab Aber jetzt beklag ich mich mit Recht Denn ihr werdet langweilig Und Langeweile kann selbst der Teufel nicht vertragen Faust Laß mich, störe mich nicht Mephistopheles Ich will euch aber stören Ihr müßt mir zu schaffen geben Faust Muss ich? Wohlan denn, so höre Mephistopheles Redet Faust Weißt du, was in unserem Pakt geschrieben steht? Daß du verpflichtet bist, mir auf alle Fragen, die ich tun werde, die lautere Wahrheit zu sagen? Mephistopheles Ich weiß, daß ihr so töricht wart zu glauben Der Vater der Lügen werde euch die Wahrheit sagen Faust Tust du's nicht, so ist unser Pakt gebrochen Mephistopheles Ich hab euch noch nie belogen Faust So höre denn, was ich dich frage, und antworte die lautere Wahrheit Mephistopheles Frage Faust Kann ich noch zu Gott kommen? Mephistopheles steht zitternd und bebend Faust Antworte die lautere Wahrheit Mephistopheles stotternd und kleinlaut Ich weiß nicht Ich weiß nicht Faust Du weißt es Antworte, oder unser Pakt ist gebrochen Kann ich noch zu Gott kommen? Mephistopheles verschwindet mit Heulen Faust fällt auf die Knie vor dem Marienbilde an seinem Nachbarhause Dank dir, Mutter des Heilands Ich bin erlöst, bin gerettet Oh, ich kann wieder beten, kann weinen Der Quell der Reue ist nicht versiegt Betet Zweiter Auftritt Faust Mephistopheles Helena Mephistopheles Faust, lasst ab, es hilft euch nichts Es ist zu spät, ihr habt den verschworen, zu dem ihr betet Wollt ihr noch selig werden? Ihr könnt es nur durch die Liebe Noch habt ihr nie wahrhaft geliebt Dies höchste Erdenglück hab ich euch noch vorbehalten Alle, die ihr noch saht, auch jene Herzogin Waren eurer Liebe nicht würdig Blickt her, diese ist es Diese kann euch allein eure Liebe erwidern Faust, laß mich Mephistopheles Verschmäht ihr sie? Die Welt, der Himmel selbst, hat nicht höhere Schönheit Wißt, es ist Helena, jene Helena, die auch die Graubärte Trojas bewunderten Faust, laß mich beten Mephistopheles Ihr verschmäht sie? So führe ich sie zurück Und nie wieder gibt der Hades diesen Schatz heraus Nie wieder sieht die Sonne das reinste Bild der Schönheit Faust Nun, ansehen kann ich sie ja wohl Blickt um und steht auf Welches Ebenmaß, welche Vollkommenheit, welcher Liebreiz Du hast recht, sie war es wert, daß zwei edle Völker zehn Jahre lang um ihren Besitz stritten Solch ein Weib, solch ein Glück Mephistopheles Und dieses Glück biet ich dir Faust Ist sie mein? Ich wagte es nicht zu denken Mein, das edelste, göttlichste Weib Gib, gib, laß mich glücklich werden in ihrem Besitz Einmal ganz glücklich, ist glücklich auf ewig Gib, gib Mephistopheles Geduld, das geht so geschwind nicht Faust Warum nicht? Gib, ich befehl es dir, gib Mephistopheles Erst mußt du den noch einmal abschwören, zu dem du gebetet hast Faust Ich schwöre ihn ab auf ewig Mit diesem Schatz im Arm trotz ich ihm und dir Gib Mephistopheles Da hast du sie Faust stürmt mit Helena ab in sein Haus Mephistopheles Ha, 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 nun bist du mein Alle Heiligen können dich nicht mehr retten Ha, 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 ich wär auch schön angekommen bei meinem Meister Wenn die sichere Beute mir wieder entschlüpft wäre Faust stürzt verzweiflungsvoll aus dem Hause Fluch dir, Fluch, tückischer, boshafter Betrüger Eine höllische Schlange drückt dich an meinen Busen Ich wollte sie umarmen, da hauchte sie mich an Ein ekler Pestbrodem schlug mir erstickend entgegen Ist das dein Dienst, das deine Treue? Mephistopheles Ha, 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 betrügen ist mein Handwerk Hast du das nicht gewußt? Du bist noch weit mehr betrogen, als du glaubst Faust Abscheulicher, was willst du damit sagen? Mephistopheles Deine Zeit ist um Noch wenige Stunden hast du zu leben Um Mitternacht bist du mein Faust Was sagst du? Bleiben mir nicht noch zwölf Jahre? Vierundzwanzig Jahre solltest du mir dienen Das Jahr zu dreihundert und fünfundsechzig Tage gerechnet Mephistopheles Armer Schlucker, so wenig kanntest du die List der Hölle Und ließest dich in einen Pakt mit ihr ein Hab ich dir nicht auch die Nächte gedient? Und du willst nur die Tage zählen? In zwölf Jahren hab ich mein Versprechen gelöst Dir vierundzwanzig Jahr zu dienen Um Mitternacht läuft unser Vertrag ab Das zur Nachricht Ab Faust allein Elender Advokatenkniff Aber wenn es wahr wäre Wenn diese höllische Deutung zu Recht bestünde Es schlägt neun Uhr Dumpfe Stimme von oben Fauste, Fauste, preparate ad mortem Faust stürzt händeringend ab Dritter Auftritt Kasperle als Nachtwächter mit Mantel, Stab und Laterne Tritt aus der Hütte, aus welcher eine keifende Stimme erschallt Du sollst Unrecht haben, Gretel Gib dich zufrieden S'ist doch ein wahres Muster von einer Frau Sie kann's gar nicht vertragen, wenn ich sag, sie hat Recht Und hat sie nicht Recht? Kann ich mir die Latern nicht selber anzünden? Zündet die Laterne an und singt Guten Morgen, liebes Lieserl, ach, leih mir dein Latern S'ischt ja so finschte und scheint nie Deichstern Ja, so, ich hab was anderes zu singen Hört, ihr Herren, und laßt euch sagen Der Glock hat neuni geschlagen Neun ist der Glock, neun ist der Glock S'ist aber schon a bisser lang her Meine Frau hat so lang gezankt, daß ich's schlagen überhört hab Aber was tut's, ihr könnt desto länger beim Schöppli sitzen Bewahrt das Feuer und das Licht, daß der Stadt kein schade Geschicht Eine zänkische Frau, wer hätt's gedacht, ist doch zu etwas gut Der Wirt soll mir's bezahlen, daß ich die Polizeistunde so spät gemeldt hab Der hat doch den meisten Vorteil davon Ab Vierter Auftritt Faust allein Präparatheat mortem Aber sollen wir nicht immer zu sterben bereit sein? Vielleicht hab ich's mir auch nur eingebildet Das sind die Schrecken des Gewissens Wie lange foltern die mich schon? Die Uhr schlägt zehn Zählt Zehn Uhr Eine Stunde hin, eine Stunde voller Qual Und doch zu schnell vergangen Dumpfe Stimme von oben Fauste, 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 accusatus es Faust Weh, weh, so ist kein Zweifel, es war keine Einbildung Was soll ich tun, wohin soll ich flüchten, accusatus es, quitsum misa tung dicturus, quim patronum rogaturus Beten? Kann ich noch beten? Ich will's versuchen Kniet vor dem Marienbilde Wirgo Wirginum Weh mir! faust singt ohnmächtig nieder fünfter auftritt faust kasperle wieder im streit mit seiner frau zu deren stimme sich diesmal noch die seines kindes gesellt das im tiefsten baß ruft mutter der vater gibt mir den brei mit tritt mit brennender laterne aus dem hause kasperle s'nix mit den bösen weibern bin froh daß ich kein hab ich hab aber doch eine hab ich eine oder hab ich keine ich sag ich hab keine eine böse frau will alles soll nach ihrem kopf gehen aber meine frau läßt alles nach meinem kopf gehen stühl und bänk töpf und pfannen das kind schreit wieder ja grüll du nur ich geb dir doch den brei nit hab meine gründe dazu primo hab ich kein zeit nit denn s hat zehn geschlagen herrendienst geht vor gottesdienst pro sekundo hat mich die gretel in daumen gebissen pro sterzio hab ich kein brei nit denn s gretel hat kein nit gekocht der junge schreit wieder vater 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 wie kann ich dein vater sein meine frau schläft nachts ich schlaf am tag so schlafe man nie zusammen aber dafür wird nix gut getan muß mein alt lied wieder singen hört ihr herrn und laßt euch sagen der klok hat zehn nie geschlagen wenn ich nur wüßt wie's heißen müßt das klok oder der klok ich mein der klok sie wollen zwar sagen die klok aber das kann ich nit glauben da müßt ein klok kein schwengel nit haben bewahrt das feuer und das licht damit der stadt kein schade geschicht zehn ist der klok strauchelt über faust wer liegt denn da im wege der ist knippeldick das kommt von der späten polizeistunde und die kommt wieder von meiner frau ihrem langen predigen steht auf freund steht auf faust erhebt sich kasperle na wie ist mir denn ist es nit mein alter herr der des teufels ist guckt er jetzt so gern ins gläsle muß ihn doch anreden kennt ihr mich nit herr faust nein kasperle für sich ich merk's schon das sind flausen er will mich nit kennen weil er mir den lohn noch schuldig ist s ist aber doch niedrig wenn ich allen teufeln zu befehlen hätt wollt ich doch keinen armen schlucker was schuldig bleiben laut ihr wollt mich nit kennen herr faust wer seid ihr denn ich kenn euch nicht kasperle ei der kasperle bin ich merkt es denn nit dem ihr noch 36 groschen lohn und 20 goldgülden trinkgeld schuldig seid hab's meiner seel sauer genug verdient denn mir ist himmelangst gewesen bei den rattenschwänzen und ipekretzern von teufeln und bei der halsbrechenden fahrt auf dem höllischen sperrling nach dem makronenland und da habt ihr mich gar sitzen lassen und seid mit dem orang-utan davongeflogen nach stambul und eh ich wieder heimkam hat's noch heulen und zähneklappern gesetzt faust heulen und zähneklappern weh mir kasperle ich dacht nit daß ich euch noch wieder fänd ich meint der teufel hätt euch längst den hals gebrochen hab aber das geld noch nit hintern schonstein geschrieben hätt's oft brauchen können sonderlich das trinkgeld nun sollt ihr mir's bei heller und Pfennig bezahlen und die zinsen dazu und das kostgeld faust geld ich habe keins kasperle habt keins wofür habt ihr denn dem teufel eure arme seel verschrieben wenn ihr kein geld nit habt faust es ist auch wahr an geld hab ich nie gedacht kasperle papperlapapp das sagt der wagner auch und hat geld wie heu wie könnt er denn die studenten mit champagner traktieren wenn er kein geld nit hätt faust wagner ist der noch hier kasperle ja freilich sie haben ihm gestern einen fackelzug gebracht weil er magnificus ist es hat ihn genug krepiert sie haben ihm drei ohm eul de perdix ausgesoffen er hätt sich schier ein leids getan der Pfennigfuchser faust hör kasperle geld hab ich nicht aber die knöpfe an meinem rock sind dreimal so viel wert als deine forderung laß uns die kleider tauschen so bist du bezahlt für sich es ist mein erster betrug aber das messer sitzt mir an der kehle kasperle ei seht doch wie ist er so gescheit aber kasperle ist auch nit auf den kopf gefallen da könnt ich in des teufels küche geraten wenn sie den unrechten erwischten nicht für tausend reichstaler möchte ich in eurer haut stecken es muß gewaltig bei ihm in der fechtschule stinken sonst hätt er mir das nicht angeboten ich will machen daß ich davon komme der teufel macht nit viel federlesens geht ab kehrt aber alsbald zurück ich will ihm doch einen guten rat geben wenn er bang ist daß ihn der teufel holt sieht er da die blaue thür da wohnt meine frau da geh er hinein und versteck sich er ist da vor den teufeln sicher sie getraun sich nit hinein sie fürchten sich vor ihr ab sechster auftritt faust allein dann mephistopheles der letzte anker riß kein entgehen möglich ich bin angeklagt doch auch gerichtet kann ich nicht freigesprochen werden die uhr schlägt elf elf uhr ich hab recht gezählt dumpfe stimme von oben fauste fauste judicatus es faust weh mir weh die hölle ist mein erbteil noch eine stunde und das schreckliche gericht ergeht aber ist diese qual die mich jetzt foltert nicht tausendmal schrecklich als alle martern der hölle ich muß gewißheit haben mephistopheles mephistopheles was begehrst du faust sage mir die wahrheit noch gehorchst du mir mephistopheles was willst du wissen faust ich leide hier schon schrecklich kann's in der hölle schlimmer sein mephistopheles du wirst es früh genug erfahren doch weil du es zu wissen begehrst so höre die qual der verdammten ist so groß daß die armen seelen eine leiter von schermessern zum himmel hinauf steigen würden wenn sie noch hoffnung hätten ab faust bedeckt die augen mit der hand und stürzt ab siebenter auftritt zank in der hütte die blaue thüre fliegt auf caspars frau jagt ihn mit dem besenstock hinaus kasperle das hat man von der gastfreiheit ich gutmütiger narr ich er ist mir geld schuldig und will nit bezahlen aus mitleid biete ich ihm noch mein haus an wie aber daß die gretel hört und warum er sich bei ihr verstecken soll daß ihm die teufel nix zu leid tun weil sie die courage nit haben da wird sie fuchswild und greift zum besenstock na wart ich will dich bezahlen ich hängs an den großen glock hört ihr herrn und lasst euch sagen meine frau hat mich geschlagen folgt meinem rat nehmt keini nicht das euch nit wie mir geschicht elf ist der glock elf ist der glock achter auftritt faust allein dann die teufel faust du bist gerichtet gerichtet das heißt verurteilt doch zu welcher strafe wie wenn es nur zum fegefeuer wäre schreckliche hoffnung doch eine hoffnung die uhr schlägt mitternacht dumpfe stimme von oben fausti fausti in aeternum damnatus es faust ich bin vernichtet vernichtet o daß ich vernichtet wäre sinkt zusammen die teufel ergreifen ihn und führen ihn unter feuerregen von dannen caspar erscheint an seiner hausthüre neunter auftritt casperle allein dann gretel casperle was hat's denn hier gesetzt eine höllische exekution wie das stinkt das hat meinem alten herrn gegolten hab mir's gleich eingebildet daß es so kommen müßt s ist mir aber doch leid daß ich's nit ein biß er voraus gewußt hab hätt ihm gern noch einen gruß an meine großmutter aufgetragen hört ihr herrn ich lass euch wissen mit dem teufel seid ihr stets beschissen er hält nicht was er auch verspricht bis er euch gar den hals zerbricht zwölf ist der klok zwölf ist der klok gretel fährt zu der blauen tür heraus singst du wieder ein spottlied auf mich ich will dich gleich scher dich ins brummstellchen casperle nimmt den besenstock der noch am boden liegt und schlägt ihr damit auf den rücken da hast du einen freundschaftlichen wink das nächste heißt eine wohlgemeinte warnung gretel au au casperle das stück ist zu end komm gretel lass uns kehr austanzen er nimmt den besenstock in die eine hand die gretel in den andern arm und zwingt sie mit ihm über die bühne zu walzen während der vorhang fällt dr johannes faust gelesen von carlsson im september